Nie saß ich heiter im Kreis der Fröhlichen. Von deiner Hand gepackt, sitze ich einsam. Denn du hast mich mit Groll angefüllt. Warum dauert mein Leiden ewig? Und ist meine Wunde so bösartig, dass sie nicht heilen will? Wahrlich, wie ein versiegender Bach bist du mir geworden. Ein unzuverlässiges Wasser. Fanden sich Worte von dir, so verschlang ich sie. Dein Wort war mir Glück und Herzensfreude. Denn dein Name ist über mir ausgerufen. Herrgott der Herrscharen. Frau von Herrn Lippin. Vielen Dank. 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 Vielen Dank.